Man hat irgendeinen Flieger gehört, aber man sieht keinen Flieger. Hier, am Himmel über München, soll gleich der Höhepunkt einer Kunstperformance zu sehen sein. Ein spektakulärer Bannerflug. Doch Monate der Planung könnten im letzten Moment scheitern. Am Wetter. Ich krieg keine Nachricht. Ich versuche die ganze Zeit den Piloten anzurufen, der aber leider Gottes nicht ans Telefon geht. Die nächsten Minuten entscheiden. Flugplatz Jesenwang. Hier bereitet Pilot Paul Musso den Bannerflug vor. Mit meterhohen Buchstaben im Schlepp sollen später die Worte Dream Illegal über München zu lesen sein. Doch ob das heute geht, ist ungewiss. Diesen tiefen Streifen, den man sieht, der quasi müsste noch ein bisschen höher werden oder sich auflösen. Und wenn man eine Etage höher guckt, sieht man, dass die oberen Wolken kein Problem sind. Während Musso auf gut Glück vorbereitet, startet an der Münchner Oper die Bodenaktion zu Dream Illegal. Das sind Gala Kuckhoff von der Plattform München und Peter Kees. Sie haben im Vorfeld zahlreiche Aktionskünstler befragt und wollten wissen, wie geht Kunst, wenn öffentliche Gelder und Räume fehlen? Antworten stehen in diesem Heft, das sie parallel zum Flug verteilen wollen. Unser Plan ist, dass wir uns am Odeonsplatz aufstellen. Dort haben wir eine genehmigte Demonstration. Und es geht darum, dass wir künstlerische, subversive Strategien vermitteln für den öffentlichen Raum. Subversiver Slogan in der Luft, subversive Infos am Boden. Ob's klappt? Im öffentlichen Raum ist man anders als im Museum natürlich auch vom Wetter abhängig. Also das Worst-Case-Szenario wäre, dass der Flieger nicht fliegen kann, weil die Wolken zu tief sind. Ja, dann schon. Wäre scheiße. Kunst ist immer ein Ringen um freien Ausdruck. Denn jede Irritation des Mainstreams bedeutet einen kleinen Stresstest für die Gesellschaft. Kommunen müssen sparen. Kulturetats werden beschnitten. Ist das noch Kunst oder ist die schon weg? Man muss sich eben andere Strategien überlegen, weil wir in einer Zeit sind, wo die Möglichkeitsräume kleiner werden. Auch durch die politischen Entwicklungen, nicht nur durch die finanziellen. Und die Gefahr, dass es noch viel dramatischer wird, wenn die Rechten gewinnen und ihr Kulturprogramm durchsetzen, ist ja da. Seit Jahrzehnten reist Peter Kees als arkadischer Botschafter durchs Land. Sein Ziel: Intervention, Provokation, Reflexion. Wie diese Denkverkehrsordnung. Gebot: sei unorthodox. Für Dream Illegal hat er auch mit anderen Subversivkünstlern gesprochen, wie dem Kollektiv Peng. Die wurden mit Aktionen wie dieser lancierten Fake-Entschuldigung der Merkel-Regierung bekannt. Das Bundesministerium für Arbeit und Soziales möchte den Leidtragenden der Agenda 2010 seinen Dank aussprechen. Ihre Opfer und ihre Entbehrungen sollen nicht vergessen sein. Naja, das mit den Fakes ist natürlich eine interessante Geschichte, weil heute ist die Fake-Nachricht, die ist ja viel verbreiteter inzwischen. Wenn du vor Jahrzehnten denkst, der Hans Winkler, den ich dabei habe, der hat, was weiß ich mal, als Bär im Wald gelebt. Also in Verkleidung, im Kostüm. Das hat damals funktioniert. Irgendwann fing man an, die Bären zu erschießen. Plötzlich Besucher am Odeonsplatz. Die Polizei will wissen, ob die Demo rechtmäßig ist. Nein, keine Lautsprecher. Wir haben nur unsere Taschen dabei mit den Flyern. Die Demo ist angemeldet. Doch vom Bannerflug ahnen sie nichts. In Jesenwang hat sich Pilot Musso inzwischen entschieden, trotz unklarer Wetterlage über München zu starten. Der Plan ist, ich nehme das Banner auf und dann muss ich mir einfach aus der Luft die Wolken angucken, in welcher Höhe die hängen und ob vielleicht Richtung München das frei ist. Aber das sehe ich halt erst, wenn ich gestartet bin. Ich kann es eben nicht garantieren. Also es kann sein, dass ich abbreche und zurückkomme. Zuerst aber muss Musso das Schleppbanner mit einem Anker aus vollem Flug aufnehmen. Schon das nicht einfach. Geschafft. Nun heißt es hoffen, dass die Wolken in München einen Überflug zulassen. Solche Aktionen im öffentlichen Raum führen auch ein bisschen dazu, dass man mal so kurz so innehält, weil irgendwas läuft nicht, wie es normal läuft. Und dadurch entsteht eben auch genau dieser Moment durch dieses Stoppen oder diese Irritation, wo man anfängt, miteinander zu reden.
Urbanistin Laura Bruns. Auch sie hat Taktiken für Dream Illegal beigesteuert. Ihr Ansatz? Nutze das Gesetz. Die Verwaltung mit ihren eigenen Mitteln schlagen. Schlupflöcher finden. Dieser Skatepark in Zürich etwa wurde lange nicht genehmigt. Bis die Idee kam, das Ganze als befahrbare Kunstinstallation zu labeln. Die Ämter sind nicht immer der Endgegner. Ich glaube, es geht mehr darum, die Personen hinter den Ämtern kennenzulernen. Gib der Verwaltung ein Gesicht und baue Kontakte auf, Kooperationen. Und man merkt eigentlich, die haben auch in der Regel Lust, einen zu unterstützen. Von Seiten der Staatsgewalt keine Einwände gegen Dream Illegal. Jetzt fehlt nur noch das Banner am Himmel. Dann kann die Aktion final starten. Laut Flugroute sollte der Flieger längst über München sein. Was ist los? Tower Jesenwang? Ja, nicht ganz. Ich bin noch am Rand. Ich arbeite mich so ein bisschen vor. Ich kann es noch nicht sicher sagen. Hotel Alpha Yankee, jawohl, danke für die Information. Fast eine halbe Stunde lang versucht Musso über den Odeonsplatz zu gelangen. Doch am Ende lässt es die Witterung nicht zu. Abbruch. Er ist abgedreht, er war nicht über der Stadt. Müssen wir einfach am anderen Tag, wenn das Wetter besser ist, wiederholen, was wir ja eigentlich angedacht hatten. Das ist Okay, der hat es gar nicht reingeschafft. Das ist vom Wetter abhängig. Mann. Okay. Ja. Bei Kunst im öffentlichen Raum ist die Möglichkeit des Scheiterns immer mit eingepreist. Genau das macht sie ja so spannend. Aber hey, nicht ärgern. Zwischen Jesenwang Airport und München Stadtrand war heute für einen trüben Nachmittag der Himmel eine Leinwand.